Zeig uns was. Zeig süßlich. Nein, ich will nicht. Ich will dich auch nicht sehen. Ui, so gut hier alles. Oh, frische Herb. Nein. Das geht ihm so gut. Ich bin fast neidisch. Ich will auch da einfach so auf dem Stein liegen und Spaß herumleben haben. Ja. Jetzt komm zu uns, Süßling. Ui, ich will vom Stein runterfallen. Ach, cool. Warum macht er das immer, oder wir einfach Glück gehabt haben? Wahrscheinlich Glück. Oder so ein bisschen autistischer Bär.